Pettersson, aufstehen, die Sonne scheint. Pettersson und Findus sind zurück. Hurra! Findus, Findus! Mit all ihren Freunden. Vorsitzplatz, Fuhru! Du könntest doch zusammen mit uns feiern. Au ja! Und jeder Menge Abenteuer. Jippie! Au! Wenn ich das gewusst hätte, wäre ich lieber im Hühnerstall geblieben. So, bis doch los ist. Pettersson und Findus. Das schönste Weihnachten überhaupt. Demnächst im Kino.